Hallo Werkzeugfans, hallo. Willkommen bei GoTools TV. Mein Name ist Sebastian und ihr habt es euch gewünscht. Wir sollen mehr günstige Marken testen. Deswegen testen wir heute Folgendes, und zwar die stärksten 12 Volt Akkuschrauber von Einhell, Parkside und Scheppach gegen die All-Time-Klassiker und die eigentlich lang eingesessenen und relativ schwachen von Bosch und Makita. Und wie immer gibt es etwas zu gewinnen, und zwar einen 250 € Einkaufsgutschein. Was musst du dazu machen? Einfach unten in die Kommentare deine Meinung schreiben. Welches ist denn noch aus deiner Sicht das beste Gerät? Und was hast du schon mal in der Hand gehabt und wie waren deine Erfahrungen? Ich weiß. Ihr habt euch das super häufig gewünscht. Wir sollen endlich mal Einstellgeräte aus dem Bereich DIY gegen gestandene Profi-Geräte testen. Und deswegen machen wir auch genau das, wobei wir hier eigentlich so einen sehr ungleichen und sogar schon unfairen Test haben. Warum eigentlich? Und zwar unfair für Makita und für Bosch. Wir testen hier an der Seite, auf der Seite wirklich Scheppach, Parkside und Einhell jeweils mit ihrem modernsten und besten 12 Volt Akkuschrauber. Das ist das, was wir zum Zeitpunkt dieses Videos das Beste, was wir zu kaufen bekommen haben, zumindest unserer Kenntnis nach. Und das testen wir gegen uralte, eingesessene Geräte von Bosch und Makita. Zum Beispiel nehmen wir hier den GSR 12V15 und ganz bewusst nicht hier den 12V35, weil ich habe gesagt, nee, wir wollen halbwegs versuchen, irgendwie einen fairen einen fairen Test hinzubekommen, wo wirklich wir etwas halbwegs Vergleichbares haben. Und ich wollte ganz bewusst nicht die größten und stärksten Modelle nehmen. Es gibt ja welche mit 50, 60 Newtonmeter inzwischen im 12-Volt-Bereich. Nein, wir sagen, okay, lass uns das doch mal genauso testen und passt das eigentlich? Und das Ergebnis wird dich erstaunen. Wir werden gleich testen. Bevor wir das machen, müsst ihr aber wissen, was sind eigentlich die Unterschiede zwischen diesen verschiedenen Geräten. Deswegen, wie immer, ihr seid es gewohnt, hier alle technischen Daten auf einen Blick. Und ihr seht hier vor allem eine Sache. Es gibt im Wesentlichen nur zwei Dinge, wo sie sich unterscheiden. Oder vielleicht zwei und ein kleines bisschen. Und zwar Nummer 1 ist es so, dass wir hier nur ein Gerät haben mit einem Metallbohrfutter, was auf jeden Fall es ermöglicht, es ein bisschen besser zu fassen. Das ist Parkside. Thema Nummer 2 ist das Thema Drehmoment. Wie viel Drehmoment haben wir denn im harten Schraubfall? Das ist mal wichtig. Und zwar ist das hier Parkside mit 35 Newtonmeter. Hier bei Bosch zum Beispiel haben wir nur 30. Da kommen wir aber gleich nochmal dazu. Und das zweite, größere Thema, wo sich unterscheiden, das erste Drehmoment, das zweite, das hier, ist das Thema Geschwindigkeit im zweiten Gang. Wir haben hier, wie war es denn hier? Hier haben wir 1750 Umdrehungen. Oh ja, das merkt man auch. Wobei ich übrigens sagen muss, für mich klingt der irgendwie, als wenn er kaputt wäre, als wenn er nicht ganz rund laufen würde. Na, egal. 1750, hier beim Makita, klingt viel harmloser, aber auch 1700. Die anderen haben bedeutend weniger, habt ihr ja gerade gesehen. Das sind nur die großen Unterschiede der Geräte. Ansonsten, man nimmt sie in der Hand und schraubt halt einfach. Ja? Wenn du das alles nochmal auf einen Blick haben möchtest, da oben verlinke ich dir den Werkzeugvergleich. Da bekommst du alles nochmal auch im Nachgucken, da kannst du draufgehen, da kannst du schauen, nochmal genau gucken, was sind dann die eigentlichen Unterschiede. Und ich bitte dich, du kannst dort abstimmen, welches Gerät aus deiner Sicht das Beste ist und kannst schauen, was alle anderen abgestimmt haben, sodass du nicht nur hier das Video anschaust, sondern dann kannst du dir auch dort mal anschauen, was alle denn so sagen. Und ich würde sagen, das Erste, was wir jetzt machen, ist, wir werten mal den Schraubentest aus, denn der ist richtig erstaunlich, was da rauskommt. Was sollen wir sagen? Ganz klarer Punkt für unsere 3 DIY-Geräte und natürlich das Nachsehen hatten unsere Profis. Relativ alte Geräte, nicht so effizient. Wir haben hier alle mit einem 2 Ampere-Stunden Akku getestet. Und was ist rausgekommen? Die meisten Schrauben hatten wir hier bei Parkside. 222 Schrauben hat er reingeschraubt. Aber egal, Schluss damit.
Wir kommen jetzt zum richtigen Test, nämlich wir wollen jetzt mal sehen, was können Sie denn in der Maximalkraft. Wir haben hier einen 32 mm Flachfräsbohrer mit selbstschneidender Zentrierspitze und der Test wird, glaube ich, schon anders ausgehen. Ihr habt gesehen, alle haben das hinbekommen, das ist doch wirklich der Hammer, oder? Ich will jetzt nicht sagen, alle haben das gleich gut hinbekommen, denn der eine oder andere hat sich etwas mehr gequält, aber deswegen, alle haben es geschafft, also Testergebnis weg. Wir machen einen neuen Test und zwar machen wir es so, wir nehmen diesen Holzbohrer hier und zwar haben wir hier schon 3 Schneiden, auch eine selbstschneidende Zentrierspitze, aber hier nur 20 mm, denn wir nehmen jetzt Hartholz. Wir haben schon ein bisschen was getestet. Denkt dran, es gibt etwas zu gewinnen. Einfach unten deine Meinung in die Kommentare. Mensch, war das nicht interessant, was da jetzt rausgekommen ist? 2 haben es geschafft, 3 haben es nicht geschafft. Und ich sage euch eins, wir haben den Test ein paar Mal wiederholt und immer dasselbe Ergebnis. Mit dem hier schaffen es einfach nur die beiden. Und jetzt ist doch eigentlich merkwürdig, oder? Hä? Was macht denn das für einen Sinn? Eigentlich müsste doch hier der Makita mit 30 Newtonmetern schwächer sein als der Parkside mit 35. Und jetzt wird es auch in dem Sinne interessant, lest die Zahlen richtig, beziehungsweise man muss ja auch immer so ein bisschen interpretieren. Nur die reine Zahl ist nicht unbedingt das, was am Ende beim Testergebnis auch rauskommt. Denn bei den beiden ist es bei den dreien ist es zum Beispiel so, sie geben gar kein weiches Drehmoment an. Ich habe keine Ahnung, wie viel die haben. Ich weiß, dass was die beiden haben, habt ihr ja vorhin in der Datentabelle gesehen, aber scheinbar ist das weniger als bei denen. Das nächste wird das Thema Schrauben sein. Wir werden jetzt mal das Thema Schrauben angehen und ich glaube, da wird es noch bitterer werden.
Wir müssen jetzt mal dringend über das Thema Preise sprechen, aber erstmal, was sind denn die Ergebnisse? Weil die Preise und die Ergebnisse relativieren alles nochmal komplett. Erstmal das Ergebnis, wir haben gesehen, beim Schrauben, 2 haben es nicht geschafft, die haben so 6, 7 cm stehen lassen. Das war Einhell und Parkside. Geschafft hat es der Scheppach, Bosch und der Makita. Und jetzt heißt es also Folgendes, die beiden haben den Schraubentest nicht geschafft, diese 3 haben den Test hier mit dem Bohrer nicht geschafft im Grenzbereich und wiederum diese 3 waren etwas effizienter beim Schrauben. Jetzt muss man aber Folgendes sehen, wie teuer sind denn eigentlich die Geräte bzw. was kosten sie? Und hier ist es so, wir haben bei Einhell einen Preis von rund 54 € mit einem Akku. Wir haben bei Parkside einen Preis von rund 60 € mit einem Akku. Bei Scheppach sind wir bei einem Preis von eigentlich knapp fast 100 €, aber das sind 2 Akkus dabei. Wenn man das ein bisschen nivelliert, dann sind es etwa 80 €. Bei Bosch sind wir beim Preis von rund 90 € und bei Makita sind wir beim Preis von rund 100 €. Aber den Bosch gibt es im kleinsten, abgespecktesten Version, wo du wirklich, ich glaube, einen Koffer bekommst und einen Akku, bist du bei um die 70 €. Das heißt, den bekommst du schon zum Preis von nur 10 € mehr als den Parkside. Und wenn man jetzt das Ganze betrachtet, muss man jetzt sagen, ist jetzt Effizienz das wichtigste Thema? Das musst du für dich entscheiden. Wenn du im Grenzbereich arbeitest, wird auf jeden Fall hier der Bosch und der Makita dich mehr glücklich machen. Zumal man jetzt aber auch sagen muss, wenn wir jetzt die neueren Geräte nehmen, wie zum Beispiel unseren, wo habe ich denn jetzt hier? Schön verbummelt, Sekunde. So, jetzt habe ich es gefunden. Wir haben hier den GSR 12V35 von Bosch zum Beispiel. Genauso gibt es auch das neue Gerät von Makita. Die sind wesentlich effizienter und weil sie haben auch einen Brushless Motor hier drin und auch durchaus kräftiger nochmal als die beiden. Wenn man denselben Test machen würde mit dem, soll ich den Test nochmal machen mit den besten von Bosch, Dewalt, Makita, Milwaukee? Dann schreib es doch mal unten in die Kommentare. Was ich übrigens noch sagen muss, hier für ein 90-€ bekommst du eine Tasche und ganz viele Bohrer noch. Wenn du dich übrigens für alle Geräte interessierst, schau mal unten in die Videobeschreibung, da findest du einen ehrlichen Preisvergleich und gerade aktuelle Preise, weil sie variieren ja auch immer ein bisschen. So, jetzt die Frage, was ist euer Gewinner? Das würde mich wirklich interessieren. Denn ich persönlich würde immer noch zu den Profigeräten greifen, weil sie im Grenzbereich mich eben weniger im Stich lassen und mir es nicht so ganz auf die Menge der Schrauben ankommt. Andererseits haben die eigentlich schon einen ganz guten Job gemacht. Jetzt ist der Moment, wo ihr entscheiden müsst, welches Gerät ist das Richtige für euch. Schreibt es mal unten in die Kommentare, beziehungsweise noch besser, oben habe ich euch ja verlinkt, den Werkzeugvergleich auf gotools.de, weil dort könnt ihr nochmal alle Daten sehen und vor allem hier abstimmen, was ist euer Liebling. Ich möchte euch nur eine Sache noch mitgeben, was mir aufgefallen ist, und zwar beim Parkside ist es so, dass am Anfang der normal und gut funktioniert hat, aber je länger wir ihn jetzt benutzt haben und auch ein bisschen gequält haben, aber ich finde jetzt auch nicht übermäßig, ist es so, dass der wird immer unruhiger, als wenn er irgendwie ausgeschlagen ist. Sollen wir mal einen längeren Test nochmal von dem machen? Schreibt es gerne mal auch unten in die Kommentare. Ich bin jetzt total gespannt, was eure Meinung ist. Bin total gespannt auf euer Feedback, weil schon nicht so einfach, sich hier zu entscheiden. Für euch kann ich nur noch sagen, ran ans Werkzeug und bis zum nächsten Mal.